So, die Obstplatte habe ich bereits fertig. Mama, kann ich dir bei irgendwas helfen? Ja, mein Schatz, du kannst gerne den Tisch decken. Damit würdest du mir einen riesigen Gefallen tun. Ja, aber vorher muss ich den Tisch kurz aufstellen. So, den Tisch habe ich fertig gedeckt. Das sieht richtig lecker aus. Oh, das muss Familie Pluma sein. Wie schön. Jan, Emilio, Maximilian, Juna, kommt bitte, Familie Pluma ist da. Wir sind schon da. Mama, ich freue mich so auf Benny. Ja, ich freue mich auch sehr auf Familie Pluma. Schaut mal, wir sind da. Hallo Familie Berger. Hallo Familie Pluma. Hallo Benny. Hallo Maximilian. Schön, dass ihr da seid. Lasst uns gleich essen. Ich habe bereits alles vorbereitet. Ja, wir freuen uns auch riesig, uns mal zu treffen. Wow, das schmeckt wirklich sehr lecker. Das freut mich sehr. Mama, Laura und ich sind fertig mit Essen. Dürfen wir zu den Meerschweinchen? Ja, Schatz, ihr dürft. Das sind meine 3 Meerschweinchen. Ich habe sie zum Geburtstag bekommen. Und sie sind so süß und ich liebe die 3. Die sind ja zuckersüß. Schau mal, das ist Sammy. Du kannst ihn gern mal auf den Arm nehmen. Bis auf Luna sind auch alle ganz zutraulich. Oh, wie süß. Sammy kuschelt sich ja richtig an mich. Oh, ja, er mag dich anscheinend. Und das, was ich hier auf dem Arm habe, ist mein Liebling Luna. Ah, wie schön. So, ich mache jetzt gleich mal das Lagerfeuer an. Ist das schön hier am Lagerfeuer? Juna, wie heißt nochmal das Spiel, wo man fragt, Wahrheit oder Pflicht? Maxi, das Spiel heißt Wahrheit oder Pflicht. Oh. Mama, Papa, Franziska und Johann, könnt ihr vielleicht mal kurz weggehen? Wir wollen Wahrheit oder Pflicht spielen. Ja, ich muss Ida auch mal ihr Fläschchen geben. Oh, Ida ist ja wirklich so süß. Darf ich anfangen? Ja, darfst du. Laura, Wahrheit oder Pflicht? Ich nehme Pflicht. Okay, nehme eines der Hühner auf den Arm. So, das ist leicht. Das Huhn, was du auf dem Arm hast, heißt Heidi. Luna, Wahrheit oder Pflicht? Pflicht. Ziehe dir deinen Badeanzug an und behalte ihn während des restlichen Spieles an. Oh nein, aber es ist doch schon Abend. Da ist es ja schon etwas kühler. So, hier bin ich im Badeanzug. Emilio, Wahrheit oder Pflicht? Pflicht. Okay, mache einen Handstand. Ups, das war ja voll der Fail. Emilio, du bist jetzt dran. Flora, Wahrheit oder Pflicht? Ich glaube, ich nehme Wahrheit. Okay, bist du verliebt und wenn ja, in wen? Ja, in Luca und wir sind auch fast zusammen. Kinder, ich möchte euch ja nicht unterbrechen, aber es ist schon spät und ihr solltet langsam mal die Matratzen vorbereiten und ins Bett gehen. Okay. Gute Nacht, Kinder. Schlaft gut. Schlaft gut. Gute Nacht. Gute Nacht. Schlaft gut. So, ihr Lieben, das war's jetzt auch schon mit diesem neuen Video. Wir hoffen sehr, dass es euch gefallen hat. Wenn ja, lasst doch gerne ein Like da und abonniert unsere beiden Kanäle. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!